Mini Küchi, dini Küchi. Präsentiert von Electrolux. Mit intuitiven Geräten für jede Schweizer Küche. Und Tefal Ingenio. Dank abnehmbarem Griff clever und vielseitig kochen. Vier Kandidaten und ein ganz besonderes Wochenmotto. Mit dabei sind Jessica, die Irene, die Prianti und der Dani. Weihnachtsessen. Ja, Weihnachtsessen, ja. Ja, Weihnachten ist ja natürlich immer ein grosses Thema. Da kann man spielen mit Deko und mit Düften und mit Kerzenschein und Licht. Es gibt Liebe, Genau. Geborgenheit. Ja. Und man kann so die Wut rauslassen. Weihnachtlicher Truthahn nach libanesischer Art. Oh, wow. Knacknuss von dem Menü ist also der Truthahn. Und jetzt brauche ich einen Mann, der mir helfen kann. Einen starken Mann. Tja, dann suchen wir den mal. Ja. Wo könnte es sein? Truthahn auf Libanesisch habe ich jetzt noch gar nie gegessen. Und er war saftig, ich muss sagen, er war sehr fein. Und gut auch geschnitten. Stimmt, das war dein Job. Oder? Sie sind nicht tot umgekehrt, das ist schon mal ein sehr gutes Zeichen. Also von dem her, ich lasse mich überraschen. Ich habe keine Ahnung, wie sie mich bewerten werden. Aber gewonnen haben wir eh schon alle, weil es war einfach total ein lässiger Abend war. Eine Gelassenheit, die wünsche ich mir morgen Abend auch. Now, it's the moment. Wir tippen auf Fusion. Fusion Cuisine, oder? Oui, totalement. Ja. Also jetzt kommt der schöne Teil mit Chimache. Weihnachtliches Filet Wellington À la mode d'Irene. Mit Landrauchschinken, aha, und Kalbsbrat. Jetzt kommt der Moment, wo ich am meisten Angst hatte davor. Es kommt jetzt darauf an, wie das umgesetzt wird. Dass es passt. Blaukraut ist tricky und schon hast du irgendwie Flecken drauf. Also das musst du auch noch schaffen, dass es so perfekt Es war auf den Punkt gewesen. Auf den Punkt. Ja. Es war eben saftig und ja, also alles hat wirklich ineinander reingepasst. Ich hoffe, dass es den Leuten gefallen hat. Perfekt weihnachtlich. Genau. Ja. Ich bin ja Ayurveda-Expertin. Wir werden total gesund heimgehen. Ich serviere eben gerne frische Sachen. Also das wird das Kochen wahrscheinlich ganz, wirklich aus einer anderen Welt. Für jede Frau, die Single ist und wirklich sehnlichst danach wünscht, einen tollen Partner zu finden, sollte jeden Abend nach dem Zähneputzen ein halbes Färbeli vom Safran unter die Zunge nehmen und das zergehen lassen. Und das mitten in der Zentralschweiz. Sieht super aus, wow. Wow! Visuell richtig eindrücklich. Das Mango-Chutney ist irrsinnig. Das war der Hammer. Wow. Wow, so Das habe ich noch nie ausgelöffelt, gemacht. ausgeschleckt. Was ich nicht gekannt habe, das ist das Kokosnuss-Chutney. Und in der Kombination mit dem Chicken hat das wirklich eine gute Geschmackskomposition gegeben. Es ist ihre Philosophie, schlussendlich, weißt, so wie, was sie lebt. Ist schön, dass die Leute, glaub ich, happy sind. Und ich habe einfach gerne mitgemacht. Ja. Wir sind jetzt hier in der kleinsten Küche, die es gibt. Ich glaube, er ist sehr pingelig. Ich werde euch heute den besten Herdöpfelstock zeigen. Ich glaube, der Dani ist nicht nur ein Schnurri, der kann auch etwas. A ist er ehrgeizig und zweitens ist er ein Gourmet. Oh! Ei, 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 ei. Ein kleines Möckli. Der Daniel hat vergessen, mich zu fragen, wie ich das Fleisch gerne hätte. Und trotzdem hat er es geschafft. Als ob er gewusst hat, dass ich es gerne medium hätte. Es ist soweit. Ich habe verloren! Ich habe verloren! Dankeschön! Ich habe auch verloren. Hey, Cheerio, gratuliere. Gratuliere von Herzen. Ja. Verdient, sehr verdient. Das da ist auch mega unerwartet, aber es ist mega schön. Mini Küchi, dini Küchi. Präsentiert von Electrolux. Mit intuitiven Geräten für jede Schweizer Küche. Und Tefal Ingenio. Dank abnehmbarem Griff clever und vielseitig kochen.